So, viel Spaß! Okay. Oh, schon heavy, Alter. Nicht langsamer werden. Ihr müsst sofort Boden gut machen. Komm doch jetzt. Dann mal weiter. Oh. Und jetzt auf keinen Fall auf Bauchen stehen bleiben. Jetzt schon wieder ein Fehler. Was ist los mit euch? Und wieso ist das MG hinten? Das ist auch Bullshit. Ganz ruhig. Das ist scheiße. Das ist so heavy, ey. Ja. Oh. Danke. Was ist da vorne? Vorsicht, Vorsicht, Vorsicht! Oh. Jetzt musst du nur so lange warten, bis deine Kollegen raus sind. Die an dir vorbeiströmen. Halt! Ja, ist das eigentlich Pflicht, auf den Sonny zu warten? Nein, musst du nicht. Kann auch zurückgehen. Okay. Alter, ich bin raus oder was? Die gehen auch keine jetzt direkt keine 100, die gehen 50 raus, wenn überhaupt. 70 ist normalerweise. Und wie viel sind es jetzt? Jetzt sind das viel mehr, die ganzen nicht angemeldet lassen wir ja raus. Auf jeden Fall. Ganz einfach nicht angemeldet, raus.
keine Teamarmette dabei, raus. Komm, was doch mal aussetzen, nämlich. So, läuft das. Aber das wünsche ich mir von Jogi, dass wir da konsequenter wird. Teamarmette sind Pflicht mitzubringen, Jo, dann wird das schon mal weniger. Dann wird das schon mal einfach. Ja, das lernen die Leute. Ich weiß es nicht. Jedenfalls kann diesen Kacker jetzt hier rumstehen. Das wurmt nicht. Und das Schlimmste ist, hier kann man nicht rauchen. Man hätte ja wenigstens so einen Aschenbecher hier hinstellen können, auf dem Respawn davon rauchen oder so. Ich hab den gar nicht gesehen. Headshot. Hier oben klopft, ups, gut. Also Der muss aber weit weg gewesen sein. Der muss ziemlich weit weg gewesen sein. Das da Einfach, immer. wa? Ich aber umrüsten sollte. Okay, in den Busch ist das scheiße hier. Da muss schon eine. Da kommt einer. Und vor allem, wir haben im Dings da ist nicht ein Medic. Das ist irgendwie auf hier voll Fehlplanung. Die anderen drei sind da hinten. Da muss ein Grupp da lang gehen und da und einer Echt, da sind die? muss ein Medic dabei sein. Und wie viel müssen das Drei sein? müssen ja da sein, wenn da keiner ist. Hab da keinen gesehen, ich wurde nicht wiederbelebt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, aber dann liegt noch einer, ich weiß nicht, ob das Ja, aber der muss ja eben Oh, da hier kommt sein. einer. Würde ich sagen, ne? Wir haben ja eine Orga hier. Das muss ja wirklich hier sein. Wir machen das nicht. Sind wir jetzt dran, ne? Da kommt der andere. Guck mal den anderen. Hat noch wer einen Snickers mit? Das Als- will ich ja wirklich mal erleben. hier. Als Granate oder was? Messer. Achso, als Messer, stimmt. wollt ihr eingestehen lassen. Ja, also das ist ja die beiden nehmen wir noch mit, ne? Wieso war doch Sollen wir wieder rein oder was? Haben wir ja sogar Weil die 2 werden Stück. sogar voll. Dann sind wir 10 jetzt. Dann müsst jetzt auch, dann muss die nächste jetzt fahren. Haben sie Pech gehabt. Alles klar, komm. Na, wo geht's jetzt lang? Wieder einfach nur Das irgendwo ist rein, überall, wir sehen das dann noch. Speedgames sind so vorne auf der rechten Seite. Vorne an schon oder was? Ja, die halten uns da ganz schön Okay. zurück. Da müssen wir mal gucken, dass wir da. Weil die haben die perfekte Deckung. Das ist das Problem. Ich gehe wieder auf Speedgame. Ja, da hatte ich auch vorhin zu gehen. Doch, aber die sind schon ziemlich weit vor vom Gegnerteam. Ich hab voll den Headshot kassiert, Alter. Vor allem auf der rechten Seite, haben die gerade perfekte Deckung. Alter, fuck ey. Hier vorne schon. Was mit dem Turm? Was ist mit dem Turm? Ja, Turm, das sind noch welche von uns. Okay. Achso, ja, also hier vor uns und da hinten. Aber So, was haben wir? Vorsicht, Alter, rechts. Fliegen schon Kugeln hier. Unten bleiben, von rechts kommen Schüsse. Wie sieht's hier aus? Noch alles gut, aber du bist gleich weg, pass auf. Die kommen hier vorbei, rechts, unten. Die schießen rechts am Turm vorbei, zwischen uns schießen die. Wie sieht's mit dem Renaissancefeld aus? Keine Ahnung, also eben waren schon 10 draußen. Von uns? Ich glaube alle Medics sind hier, kann das sein? Ich geh mal. Planänderung. Ich gehe nicht durch die Mitte, ich gehe
ins Brennungsgefäß. Sascha, ich bin über dir. Ja, aber Sascha. Pass auf deinen Kopf auf, die können da durchschießen, ne? Leute, ey. Da oben ist noch einer, da war ich hin. Und wenn die da durchschießen können, kann ich doch auch rausschießen, oder? Ja, kannst du. Sogar relativ gut. Kannst dich hinlegen, genau. Also wohl nicht so viel. Nicht? Wow, Alter. Kannst du da ohne Gefahr rausgucken, hoch? Alter, ich stehe hier voll beschossen, Alter. Das war richtig. Von allen Seiten. Oh, Hit! Du darfst stehen bleiben, ne? Ja. Darf ich mich auch hinsetzen oder muss ich stehen bleiben? Du darfst stehen bleiben. Du dachtest, du musst davon stehen bleiben. Warte mal, ob jemand kommt. Alter, heftig. Aber wir haben hier keinen Medic. Soll ich das da Bescheid sagen? Ich habe zwei bei mir im Spot. Ja, sag mal bitte. Am Turm, ne? Sascha, wo bist du? Sascha, wo bist du? Sascha? Komm mal bitte zum Turm. So, hier ein Sonny. Ja, dann der andere Sascha. Haben wir Danny? Nee, ne? Er ruft gerade ein. Einmal Sonny am Tor bitte. Hier sind mehrere. Am Turm sind wir hier. Es sind zwei Da hinten ist noch einer verwundet. Leute und ungefähr 10 Meter weiter links. Ja, 15 Meter. Vorsicht hinter dir. Quasi genau dein Rücken ist frei. Von da schießen die immer. Bist du hit? Nee. Ja, das ist ja an. Da hinten hinter der Deckung ist auch noch einer. Dankeschön. Ja, die bist du hinterm Turm am Busch oder wo bist du? Sascha, ich bin hier oben. Bist du hin? Aber er da hinten. Vorne, am Baum. Scheiße, das war zu weit.
Seht ihr überhaupt wen? Ich sehe eigentlich nie jemanden. Das ist total krass. War ich hüt? Merk das nicht, Alter. Von wo kommen die? Links vorne vor der Orga. Ah, ich sehe, wo sie sind. Also von hier aus. Aber die Orga steht ja so scheiße. Alter, ich geh mal hier rein, ey. Das ist krass. Hier prallen überall die Schiffe links und rechts ein. Immer noch über rechts. Siehst du wen? Alter Schwede, ey. Ah, das ist doch kacke, ey. Das ist doch viel zu viele Leute hier. Das macht doch echt keinen Spaß. Vor allem komme ich da so nicht dran mit meiner 05er, ey. Bringt überhaupt nichts. Man hat ja nicht umsonst. Banal. Wer hat Vorrücken gerufen? Nein, der kann ja vorrücken. War das einer von uns oder von denen? Also rechts kommt einer. Echt? Ja komm, dann fällt ich den hier runter oder was? Der möchte weg da. Was soll das? Ja komm ey, das bringt doch nichts. Warum fällst du denn? Nee, nicht mehr gut. Wo ist das? Muss ja an die Kette sein. Rechts läuft einer rüber. Ja, vorher ist einer gewusst, der hat mich jetzt schon umgetroffen, aber den will ich nicht. Und den kriegt er hier. Alter, man hat überhaupt keine Übersicht. Linke Seite hinten, da sind die immer noch. Immer noch. Hinter der Deckung da. Links in der Deckung, ne? Auf der linken Seite. Ist da oben einer am Tor? Links, Ja. links vor der Deckung.
Hinter diesem Netz da links. Da sitzen mehrere. Manche eingetroffen, der Gesehen? ist nicht rausgegangen. Das können wir dann auch nicht tun. Kann man hier Kopf draufhalten? Ja, momentan ist er nicht beschossen. Alter. Was haben Sie zu? Boah, ich von jeder Seite, ey. Ey, ist so voll scheiße hier. Ja, das ist scheiße heute. Weil die wissen, wo wir sind. Ja, Ja, wir wissen auch, wo die sind. wir haben keine Übersicht. Und der eine Die Idiot. meisten sehe ich eigentlich nicht. Ne, ich auch nicht. Und ich Einen komme da auch Idiot habe nicht ich auf ran. jeden Fall ihm garantiert getroffen. Dann geht er da ganz kurz, ganz klein. Ja, super. Im Gras, ja. Ist klar. Ich komm da so nicht ran, ey. Wenn ich Wenn ich, den wiedersehe, dann kriegt er gleich eine. Aber auf Kopfhöhe. Muss wehtun. Manchmal will ich ja noch Idiot. Muss manchmal sagen. wow, Alter. Hast du gesehen? Ja. Und der hat ihn da hinten getroffen. Alter, dieser Schuss. Alter, hier kommen überall Kugeln hin. Ja, das ist doch scheiße. Hier sind viel zu viele Leute. Kannst du knicken heute. Ist da oben einer? Nee. Oh, ich will einfach nach oben. Vielleicht krieg ich da was. Kann ich Da nicht rennt jetzt einer rechts rüber. Das kann ich nicht noch sehen. Ich kann doch nicht gleich ein Ohr sehen. Oh, da ist die Lücke. Das ist wahr. Alter. Moment! Daddy, wo bist du? Ich bin am Turm und Hit. Und wo kam der? Voll auf den Hinterkopf. Das gibt's hier nicht. Vorbei? Oh, das ist doch kacke. Das kann ja nicht auch heute wieder nach Hause fahren. Das ist nur scheiße. Wirklich nur. Boah, ich bin schon viel losgegangen, ne? Hier ist jetzt viel losgegangen. Ist nur scheiße, weil du einfach nur rumballerst. Ja. Mein Problem ist, dass wenn hier doppelt so viele Leute drauf sind, die das ab. Das ist mein Problem. Was ist das denn? Wir stehen in der Stellung und werden beschossen. Was soll der Scheiß? Das ist ein langsames Gucken.